Aus der Fülle der Zeit erwählte Gott einen Moment. Aus der Vielzahl der Orte eine Stadt, Haran, die Heimat Abrahams und seiner Vorfahren. Es war eine schattige, fruchtbare Stadt, umgeben von einer brennend heißen Wüste. Abraham und seine Frau Sarah wohnten dort und waren zufrieden. Nur eine Sache betrübte sie. Meinem Vater waren viele Kinder beschert. Ich dagegen habe keine. Nur Sarahs Trauer darüber. Wir haben alles, nur kein Kind. Hier für dich! Oh. Geh schon, geh zu deiner Mutter. Komm schnell, Mutter. Die Kinder haben dich von Herzen gern, Sarah. Oh, sie lieben uns beide. Aber niemals werden sie dich Vater nennen. Kein Kind wird dich Vater nennen. Wenn wir tot sind, wird der Mond noch immer auf und untergehen. Die Stämme werden ihre Spuren hinterlassen, neue Städte werden wachsen. Und Menschen, denen keine Kinder beschert waren, werden sich noch immer fragen, wer ihren Namen weiterträgt, wenn sie einmal sterben. Abraham! Abraham! Eine Stimme im Wüstenwind? Wer ruft da? Ich bin der Herr, dein Gott. Der Herr? Mein Gott spricht zu mir? Verlasse diesen Ort. Ich habe ein anderes Land für dich bestimmt. Ein Land, um dort zu sterben? Ein Land, um es deinem Sohn zu vererben. Ein Sohn? Für mich und Sarah, es ist zu spät für uns. Löse dich von der Vergangenheit. Blicke in die Zukunft. Ich werde dich dorthin führen, wohin du gehörst. Abraham, Auserwählter, aus deinem Nachkommen wird ein ganzes Volk erwachsen und erblühen. Das Volk wird mich schätzen und lieben. Du wirst der Vater meines auserwählten Volkes sein, und ich bin auf ewig euer Gott. Deine Nachkommen werden diese öde Wildnis bevölkern, so zahlreich wie die Sandkörner unter deinen Füßen. Ich fühle Millionen und Abermillionen Sandkörner unter meinen Füßen, aber keine Kinder. Du weißt, wie sehr wir uns danach gesehnt haben. Jetzt ist es zu spät für Sarah. Deine Nachkommen werden unzählbar sein, wie die Sterne am Himmel und der Staub auf der Erde. Dieses Land ist dir bestimmt. Abraham glaubte Gottes Versprechen, aber unter der erbarmungslos brennenden Sonne war es schwer zu gehorchen. Nackte Felsen und vertrocknetes Gras. Die Schafe kämpfen um jeden Halm. Wir sollten es ihnen nicht gleich tun. Ach, Abraham, immer mussten deine Entscheidungen auch meine sein. Ach, ihr seid doch Onkel und Neffe. Lasst nicht zu, dass diese erbarmungslose Wüste euch zu Feinden macht. Lot, ich lasse dir die Wahl. Gehe nach Norden oder Süden. Ich werde den anderen Weg nehmen.
Dann entscheide ich mich für das Jordantal und für die Stadt Sodom. Ich habe eine Frau und ich habe Kinder. Ich kann sie nicht einem Traum opfern. Dann lasse es dir wohlergehen. Sarah und ich ziehen weiter nach Kanaan. Lot hat das Tal gewählt. Fruchtbar und grün und voller Brunnen. Ach, Abraham, Kanaan ist von der Sonne ausgedörrt und verwelkt. Aber es ist heiliges Land. Es wird einmal unseren Kindern gehören. Wie fallende Blätter werden wir von Wüste zu Wüste geweht. Wir müssen alles, was wir lieben, aufs Spiel setzen, um in Gottes Liebe mehr Sicherheit zu finden. Sarah, er hat uns einen Sohn versprochen. Ich bin zu alt, um Kinder zu bekommen, das weißt du doch. Und jetzt quälen du und dein Gott mich damit. Er hat es versprochen. Er hat zu dir gesprochen, von deinen Nachkommen. Meine Sklavin, Hagar. Sie ist jung. Und sie ist liebenswürdig. Vielleicht kann sie dich zum Vater machen. Oh nein, Sarah. Ich gehöre dir. Ich liebe nur dich. Vielleicht ist das der Weg. Hagar ist mein Eigentum. Jedes ihrer Kinder wird meines sein. So sieht das Gesetz es vor. Hagar, bist du müde? Hast du deine Arbeit getan? Wen interessiert das schon? Mit Sicherheit habe ich eure getan. Oh, du wagst es so zu reden? Hinaus! Geh mir aus den Augen! Hagar! Seit Monaten muss ich mir ansehen, wie dein Kind in ihrem Leibe wächst. Ich hielt meine Zunge im Zaum. Sie muss zurückkehren. Denn wie könnte Gottes Versprechen gebrochen werden? Hagar! Kehre zu Sarah zurück. Habe keine Angst. Sie wird dich freundlich aufnehmen. Und du wirst einen Sohn gebären. Er wird zu einem wilden, leidenschaftlichen Manne heranwachsen. Zu einem, der auch Leidenschaften entfachen kann. Ismael wird der Stammvater eines großen Volkes werden. Sieh nur, Abraham, unser Sohn, gib ihm einen Namen. Mein Sohn hat bereits einen Namen. Der Engel hat ihn verkündet. Ismael. Ismael, mein Sohn. Gott hat sein Versprechen in diesem zarten Körper wahr werden lassen. Jahre vergingen und Ismael wuchs heran. Er war stark und ging geschickt mit dem Bogen um. Und er wurde geliebt. Sieh nur, Vater.
Seid willkommen, meine Herren. Nehmt eine Weile im Schatten Platz und esst mit mir. Wo ist deine Frau? Sarah? Sie ist im Zelt? Ich werde im Frühjahr zurückkehren, Abraham. Sarah wird dir einen Sohn gebären. Er ist ausersehen, den Kindern Gottes ein Vater zu sein. Einen Sohn? Will er mich verspotten? Mein Körper ist alt. Es ist zu spät. Warum lachst du, Sarah? Gibt es etwas, das Gott unmöglich ist? Was für ein Lachen! Sarah? Sarah, ich kann erkennen, was sich hinter der Stille verbirgt. Höre, die Zeit gehört mir. Ich kann sie beschleunigen oder verlangsamen. Für dich drehe ich sie zurück. Du sollst den versprochenen Sohn haben. Nennt ihn Isaak. Ich segne euch durch ihn. Abraham, dein Glaube war immer stark. Doch jetzt ist auch mein Glaube wieder stark. Ich habe dich auserwählt. Und darum will ich dir ein Geheimnis offenbaren. Die Menschen von Sodom und Gomorra sind der Sünde verfallen. Es ist Zeit für ein reinigendes Feuer. Lot, er wohnt jetzt in Sodom und das Feuer kann nicht auswählen. Herr, wollt ihr eine Stadt vernichten, in der 50 Unschuldige wohnen? Nein, für 50 würde ich die Stadt verschonen. Herr, verzeiht mir, und für 10? Ja, auch für 10 gute Menschen würde ich die anderen verschonen. Sodoms Verderbtheit war angestiegen wie die Flut. Sie kroch in die äußersten Winkel der Stadt und überschwemmte schon die Stufen von Lots Haus. Es schien kein Entrinnen zu geben. Und er fürchtete um seine Frau und seine Töchter. Seid willkommen, meine Herren. Ich stehe euch zu Diensten. Mag eure Reise auch beschwerlich werden, doch diese Nacht sollt ihr ruhig und sicher schlafen. Lot, hole alle her, die dir etwas bedeuten. Diese Stadt ist dem Untergang geweiht. Unter unseren Flügeln verbirgt sich der Tod. Flieht aus der Stadt. Lauft euren eigenen Gräbern davon. Lauft! Aber seht nicht zurück. Nicht ein einziges Mal. Ich bekomme einen Bruder, nicht wahr? Ja, einen Bruder. Und schon bald? Richtig, Ismael. Woher weißt du das so genau? Wir glauben auch jetzt an Gottes Wort, wie damals bei dir, Ismael. Oh, mein kleiner Isaak. Gott hat dir ein Lachen gegeben und du hast es in unser Leben zurückgebracht.
Er ist ein Geschenk von dir, o Herr. Es ist ein Wunder geschehen. Ismael ist euer Erbe, mein Herr. Gebt ihm euren Segen. Hagar, das kann ich nicht tun. Er gehört Isaak, der Gottes Wort durch die Jahrhunderte tragen wird. Ismael ist der Ältere, der Erstgeborene. Isaak ist der Erbe seines Vaters. Das kannst du ihm nicht nehmen. Schicke sie und ihr Kind fort. Nein, Sarah. Sie ist meine Sklavin. Ich bestimme über sie. Oh nein. Abraham, höre auf Sarah, nicht auf dein Herz. Lass sie frei. Lass sie fortziehen. Im Schutze meiner Liebe wird es ihnen wohl ergehen. Hagar, fürchte dich nicht. Niemand reist ohne Gottes Beistand. Isaak, sei vorsichtig. Kamele sind ebenso leicht zu erschrecken wie Väter. Mutter! Mutter, sieh doch mal! Isaak! Abraham! Abraham! Hier bin ich, Herr! Dein Sohn, Isaak, den du ersehnt hast und den du liebst, nimm ihn und bringe ihn mir als Brandopfer dar. Als Brandopfer! Abraham? Isaak? Etwas Unheilvolles bahnt sich an. Die Zukunft legt sich wie ein kaltes Grauen auf meine Haut. Die Furcht stößt mich wie ein ungeborenes Kind. Gott, mein Herr, beschütze sie mit deiner Liebe. Vater, wir haben das Feuer und das Holz hergetragen. Aber wo ist das arme Tier, das sterben muss? Gott hat das Lamm ausgesucht. Isaak, bitte. Vergib mir. Bin ich das Lamm, das Gott ausgesucht hat? Ist er böse auf mich? Es ist der Wille des Herrn. Tu es rasch. Ich fürchte mich sehr. Thank you.
Steigt ein, Abraham. Ich verlange nicht den Jungen. Nur den Glauben, der bereit ist, ihn zu opfern. Nimm ihn und gehe mit ihm der Sonne Gottes entgegen. Von Adam bis Abraham hat Gott, unser Herr, geduldig gewartet. Jetzt wartet er auf dich, Isaak, und auf deinen Bruder Ismael.